Alle Zählen will ich haben, an deren Fein will ich mich labern. Das Gute kenn ich schon sehr lange und weiß, wie ich sie alle fange. Einfältig und dumm versagt das Gute stumm. Während ich derweil mit List und Tücke die herrschende Ordnung verrücke. Ich rufe dich, du magisches Wesen, Geburgrosheit in deinen Augen lesen. Hast drei Köpfe und acht Beine. Spiel für mich die arme Kleine. Lock ihn her, den alten Meister. Überall die guten Geister. Ja! Ja! Hahaha!